Ich denke nicht, dass mir das hilft. Das hindert mich nur. Und du kümmerst dich überhaupt nicht um mich. Vergiss nicht, dass ich den besten Ringkämpfer dieser Ringkampfschule geschlagen und den Ironman-Titel gewonnen habe. Das bedeutet, dass ich hier der beste Ringkämpfer bin. Jetzt kann mich niemand, hörst du mich, niemand mehr schlagen, also werde ich die nationale Meisterschaft gewinnen. Rana, fang nicht an, mit dem Trainer zu diskutieren. Misch dich bloß nicht in meine Angelegenheiten ein. Sprich nicht mit ihr. Sprich mit mir. Komm, komm mit. Ja? Es ist egal, ob du der beste Ringkämpfer hier bist. Oder von mir aus der beste Ringkämpfer der Welt. Lass mich dir eines sagen, Rana. Sobald einem Ringkämpfer der Erfolg zu Kopf steigt, beginnt auch gleichzeitig sein Niedergang. Sieh es als Warnung an. Ändere lieber deine Einstellung. Sonst werde ich über deine Karriere nachdenken. Hast du verstanden? Ja, Trainer, ich habe verstanden. Bitte entschuldige. Ich sage nur, dass du dir um mich absolut keine Sorgen machen musst. Ich habe noch 4 Monate, um mich auf die nationale Meisterschaft vorzubereiten. Und nach den 4 Monaten werde ich bereit sein. Weißt du was? Ich denke, du solltest dich um Laka sorgen. Weil seine Schulter noch nicht verheilt ist und er immer noch verletzt ist. Wir können einfach nicht sicher sein, ob sie heilt. Vielleicht kann er nicht mit uns trainieren. Hau ab. Komm her. Komm schon. Na komm. Entschuldige, Lucky. Ich habe dich gestern warten lassen. Ich war den ganzen Tag nicht da. Es gab einen Notfall. Leg dich schnell hin. Fangen wir mit der Behandlung an, ja? Warum hast du mich angelogen? Was meinst du? Du musst die Wahrheit nicht verheimlichen. Ich weiß Bescheid. Aber Laka, was sagst du denn da? Es ist Zeit für deine Behandlung. Los, komm, fangen wir an. Warum? Steht nicht in meinem Bericht, dass meine Verletzung kritisch ist. Wer hat dir das gesagt? Ich war gestern in deiner Praxis. Ich habe zufällig meine Akte gesehen und ich habe sie gelesen. Und darin stand, dass meine Schulterverletzung kritisch ist. Sag du mir, ob das stimmt oder nicht. Lucky, tut mir leid. Es stimmt, dass es eine sehr schwere Verletzung ist. Ich weiß nicht, wie lange es dauert, bis sie geheilt ist. Es ist die Wahrheit, dass ich dir nicht sagen kann, ob du in 4 Monaten an der Meisterschaft teilnehmen werden kannst. Warum hast du mir das verheimlicht, Randip? Wir sind seit klein auf befreundet. Ich hätte nie gedacht, dass du mich anlügen würdest. Lucky, ich habe nicht gelogen. Ich habe es nur vor dir verheimlicht. Dein Dad war derjenige, der mich genau hierum gebeten hat. Mein Dad? Sag mal, meine Verletzung wird heilen, oder? Das wird dauern, deine Verletzung. Hey, Laka. Warum bist du eigentlich so ungeduldig? Sitz einfach ruhig da. Lass Randip seine Arbeit machen. Deswegen hat Dad... Darum ist er so besorgt. Das muss so schwierig sein für Dad. Als mein Vater und mein Trainer sorgt er sich um mich. Er will doch nur, dass ich glücklich bin.
Und als mein Trainer stehen auch seine Träume auf dem Spiel. Ich weiß nicht, ob er sich als mein Vater um mich sorgen soll oder ob er sich als Trainer um die Ehre unserer Ringkampfschule sorgen soll. Was willst du jetzt machen, Lucky? Ich weiß einfach nicht, was ich tun soll, Randip. Aber eines weiß ich. Ich werde beide seiner Sorgen nehmen. Ich lasse nicht zu, dass er leidet. Dafür muss ich mit Dad reden und ihm klarmachen, was nun meine Aufgabe ist. Setz dich. Bado, hier. Trink die Milch aus und iss ein paar Mandeln. Du trainierst jetzt fürs Ringen. Du musst dich auch um deine Gesundheit kümmern. Was ist mit dir los, Payal? Sag mal, geht es dir denn gut? Du hast mir zu Hause nicht einmal ein Glas Wasser angeboten und heute bringst du mir ein Glas Milch mit Mandeln? Was ist denn mit dir los, Payal? Es ist nichts, Bado. Weißt du, deine Schwiegereltern haben diese Milch bezahlt. Lass sie dir schmecken. Ich trinke auch ein paar Gläser. Ich brauche immerhin auch etwas Kraft. Ich möchte dich unterstützen, damit du Ringkämpferin wirst und den Wettkampf gewinnst. Payal, wenn du dich so sehr fürs Ringen interessierst, dann kannst du ja auch in den Ring steigen. Ich soll ringen? Niemals. Du bist die Einzige, die das tun sollte. Warte nur ab. Ich werde alles tun, um deinen Kampfgeist zu stärken. Lass das, Payal. Ich weiß genau, dass du dich niemals ändern wirst. Ich habe zu tun. Wir reden später. Komme, was wolle, Bado. Ich verlasse dieses Haus nicht, bis du eine Ringkämpferin wirst und gewinnst. Bado? Du, hier? Wo ist Dad? Raghuveer ist gerade mit seinem Tee rausgegangen. Soll er etwas erledigen? Nein, nein. Es ist nichts. Dein Formular. Raghuveer wird es bald abschicken, deswegen liegt es hier. Das ist der Grund dafür. Wart nur ab. Du wirst bald nicht nur eine nationale, sondern auch eine internationale Medaille gewinnen. Hey, Malati! Ja, Kamla? Aber Malati, warum läufst du denn mit diesem Teller in der Gegend herum? Hast du komplett den Verstand verloren? Aber Kamla, ich laufe nicht nur herum. Ich bringe die Gegenstände nur zu Bado. Der Guru hat uns doch gesagt, dass wir das ausprobieren sollen. Und ich dachte mir, ich sehe mal, ob es funktioniert oder nicht. Heute bitte ich Bado, auf diesen kleinen Stein das heilige Wasser zu gießen. Wenn der Stein explodiert, glaube ich an den Guru. Wenn er nicht explodiert, dann sehen wir weiter. Sag mal, bist du so naiv? Du solltest diese Sachen doch nicht vor allen Leuten öffentlich ausprobieren. Du solltest das im Geheimen tun. Wenn deine Schwiegertochter herausfindet, dass etwas faul ist, wirst du auf frischer Tat ertappt. Dann wird sie auch mich und den Guru ins Visier nehmen. Hast du mich verstanden? Mach es so, dass es niemand mitbekommt. Kamla, wie soll ich denn sowas im Geheimen machen? Du weißt doch, wie Bado ist. Sie kann nichts heimlich tun. Das tut sie doch nie. In Ordnung. Ich denke mir etwas aus. Ach, weißt du was, Malati? Ruf doch Bado gleich mal hierher. Ich könnte sie rufen. Aber was soll ich sagen? Ich denke nicht, dass ich das tun sollte. Ich hoffe nur, dass sich alle Versuche vom Guru als wirkungslos erweisen, damit Bado weiter ringen kann. Malati,
Unabhängig von deinen Wünschen beharre ich darauf, Bardot vom Ringen abzuhalten. Hey, Kamla. Kommen Sie her. Chatter, aber was machen Sie denn noch hier? Also, Kamla, ich habe zufällig gehört, worüber Sie mit Ihrer Schwägerin gesprochen haben. Und was Sie ihr gesagt haben, ist absolut richtig, perfekt. Solche Dinge sollten immer heimlich gemacht werden. Ansonsten sind solche Bestrebungen absolut sinnlos. Großartig, Kamla. Geben Sie her. Lassen Sie mich das hier nehmen. Kamla, wissen Sie was? Bringen Sie Bardot, Pinky und Pragia jetzt gleich raus in den Hof. Überlassen Sie alles Weitere mir. Ich kümmere mich darum. Aber Chatter, Ja? sagen Sie doch mal, was haben Sie denn vor? Kommen Sie. Und so wird es funktionieren. Das ist wirklich eine exzellente Idee, Chatter. Das wird ganz sicher funktionieren. Wir zwei machen, was wir wollen. Und niemand wird es erfahren. Und soll ich Ihnen etwas sagen? Was denn? Ich rufe die drei jetzt sofort hierher. Okay? Sicher. Ja, Bardot. Sobald ich mich erhole, fange ich sofort wieder mit dem Ringkampftraining an. Schlag ein, Lucky. Komal! Ja? Komal, hör mal zu. Kamla möchte, dass du in den Hof kommst. Komm bitte schnell runter. Ich gehe dann mal. Jatta Singh, was machen Sie da? Sehen Sie mal, Mr. Kapoor. Ich habe hier 3 Töpfe vor mir stehen. Oh. Und die Frauen werden in jeden Topf Wasser hineingießen. Aber... Verstehe. Der Topf, den Bardot hat, wird zerspringen, oder? Genau, ja genau. Jatta, ich bin beeindruckt, wie Sie Kamla zum Narren halten, ne? Also, es wird alles so laufen, wie wir es wollen. Es sei denn, Kamla erfährt die Wahrheit. Was? An dem Tag, an dem sie erfährt, wer wir sind, wird sie uns in den Ring schleppen und uns krankenhausreif schlagen. Sie wird uns richtig fertig machen, glauben Sie mir doch. Machen Sie mir keine Angst. Was haben Sie gesagt? Oh. Nichts. Wir haben nur geplaudert. Ich habe ihm gesagt, dass er die Töpfe vorbereiten soll. Die Töpfe, Sie wissen schon, das habe ich doch gesagt, oder? Dann ist ja gut. Aber wo sind denn die Töpfe? Sie sind hier. Hier sind sie. Warten Sie nur ab. Bardot vor allen bloßzustellen, davon kann mich niemand abhalten. Niemand. Malati, hör mir jetzt mal bitte gut zu. Sieh dir diese 3 Töpfe hier an. Im Topf mit dem Blumenmuster ist dieser Stein drin. Die 3 Frauen werden heiliges Wasser in ihre Töpfe gießen. Und wenn dann Bardot Wasser in den Topf mit dem Stein gießt, wird er zerspringen. Dann, was soll ich nur sagen? Du weißt es doch selbst, oder nicht? Ja, Kamla. Was ist los, Kamla? Du wolltest uns sprechen? Ja, genau. Es ist wirklich wichtig. Wir haben da eine schöne Familientradition.
Mütter und Schwiegermütter geben ihren Töchtern und Schwiegertöchtern jeweils einen Topf. Malati ist meiner Meinung. Ich, Kamla Singh Alawat, die Frau des Dorfvorstehers, habe beschlossen, euch diese Töpfe zu geben. Seht mal her. Dieser Topf, der da hinten steht, das ist Pragyas Topf. Der Topf mit dem karierten Muster gehört zu Pinky, meiner Schwiegertochter. Und der Topf mit dem Blumenmuster gehört zu Bado. Jetzt reicht ihr euch bitte vor diesen Töpfen die Hände und gießt heiliges Wasser in sie. Dann schwört ihr, dass ihr euch um eure Pflanze kümmert. Hey, Pragya! Was gibt's denn da zu lächeln, hä? Dein Topf hat nur ein Muster drauf und nicht irgendeine Comicfigur. Los, gießt das heilige Wasser in eure Töpfe. Fang an. Ich bin fertig. Ich gehe jetzt. Hey, Pinky! Gießt du jetzt bitte das heilige Wasser in deinen Topf. Gut, Kamla. Ich bin fertig. Bapai, bring den Topf bitte in mein Zimmer. Ich werde mich oben darum kümmern. Ich kann nicht ständig herkommen und mich darum kümmern. Bado, jetzt du. Gießt du das Wasser in deinen Topf? Ich wurde von Kamla beeinflusst, um Bado auszutricksen und sie fortzuführen. Aber ich bin mir ziemlich sicher, dass Bado nicht für Lakas Zustand verantwortlich ist. Oh Göttin, bitte lass es nicht wahr sein. So, fertig. Mein Handy klingelt, bitte entschuldigt mich. Gott, ich bin so dankbar, dass der erste Trick nicht funktioniert hat. Der Stein ist nicht explodiert. Das bedeutet, dass Bado nicht für die Probleme unserer Familie verantwortlich ist. Malati, mach dir keine Sorgen, ja? Das war doch nur die erste Lösung. Wir haben noch 2 weitere vor uns. Los, bete zu Gott, dass diese Sachen nicht funktionieren, damit Bado mit dem Ringen weitermachen kann. Los! Warum ist der Topf kaputt gegangen, als Bado das Wasser eingegossen hat? Das muss ich herausfinden.
Guten Tag, Mrs. Tahir. Oh, Sie sind es ja. Ich grüße Sie. Guten Tag, guten Tag. Sie waren ja schon lange nicht mehr da. Ja, das ist richtig. Aber ich bin heute zu Ihnen gekommen, um Ihnen etwas zurückzubringen. Was? Mir etwas zurückbringen? Was denn? Ich habe Ihnen nichts gegeben. Ja, ich weiß, Sie haben es vergessen, aber ich nicht. Ich erinnere mich. Vor 15 Jahren haben die Väter von Lacker und Bardot vorsorglich einen kleinen Betrag ihres Lohns von der Armee angelegt, den sie für ihren Ruhestand nutzen wollten. Sie werden es kaum glauben, aber diese Anlage ist zu einer ansehnlichen Summe geworden. Und die Investition kann jetzt ausgezahlt werden. Ich bin nun also hier, um Ihnen die Summe inklusive Zinsen zu geben, Mrs. Tahir. Bitte schön. Auf Wiedersehen. Ja, auf Wiedersehen, ja. Ja. Ich weiß ganz genau, für wen du das Geld investiert hattest, mein geliebter Mahinda. Und ich werde es auf jeden Fall dem rechtmäßigen Besitzer geben. Jata Singh, sagen Sie mal, wir sind jetzt schon so lange hier, aber wir haben immer noch nicht, was wir wirklich wollen, oder? Hm? Ihre Berühmtheit hat uns dabei auch nicht gerade geholfen. Sie haben mir gesagt, dass es in Sirsa wunderschöne Mädchen gibt, aber bisher haben wir noch keine einzige für mein Projekt gefunden. Hä? Und wir haben weder ein Mädchen für den Kalender noch für das Musikvideo. Hören Sie, Mr. Kapoor. Ich habe dafür gesorgt, dass Ihre Favoritin hier in dieses Haus kommt. Was wollen Sie denn noch von mir? Jata, wissen Sie, ich brauche 4, 5 Mädchen, nicht nur eins. Meine Kunden rufen mich seit heute Morgen ununterbrochen an. Was soll ich Ihnen sagen, dass ich noch kein einziges Mädchen gefunden habe? Das geht nicht. Hören Sie, Jata. Ich kann meine Kunden auf gar keinen Fall warten lassen, niemals. Finden Sie so schnell wie möglich ein paar hübsche Mädchen. Sonst können Sie sich einen anderen Produzenten suchen. Ich werde nichts in Ihren Film investieren, verstanden? Bis dann. Warum wird er denn immer so gemein? Oh, Jamuna. Hallo. Gott segne dich, mein Lieber. Was führt dich so spät her? Also Ich hole Bardot her. Nein. Du musst Komal nicht holen. Ich bin hier, um mit dir zu reden. Ich wollte mit dir reden. Dann komm, setz dich. Gerne. Jamuna, was gibt's? Sieh mal. Die sieht ja alt aus. Was ist drin? Diese Schatulle war immer mein Glücksbringer. Meine Familie musste über die Jahre sehr viel durchmachen. Und die hat uns immer geholfen. Da ist etwas für dich drin. Was denn, Jamuna? Vor 15 Jahren haben dein Vater und Komals Vater angefangen, etwas Geld von ihren Gehältern zu sparen und zu investieren. Für was haben sie gespart? Du weißt ja, dass dein Vater und Komals Vater beide Ringkämpfer gewesen sind. Sie haben an Kämpfen teilgenommen. Sie kannten ihre Grenzen und sie wussten, dass sie nur bis zu einem gewissen Grad Erfolg haben konnten. Aber sie wussten, dass ihre Kinder erfolgreich sein werden. Sie wollten, dass mindestens eins ihrer Kinder eine Medaille auf nationaler Ebene gewinnt. Aber beide wussten, dass sie dafür etwas
Geld brauchen würden, um für das Training aufzukommen. Deswegen haben sie also angefangen, etwas von ihrem Geld zu sparen. Nun, mit Gottes Segen war das Geld bei deinem Vater Raguvir niemals knapp. Dein Training war immer gut. Aber dieses Ersparte ist dafür da, um die Träume von Raguvir und von Mahinda endlich erfüllen zu können. Beide wollten, dass ihre Kinder Ringkämpfer werden. Und nun bist du der einzige Ringkämpfer, der Erfolg hat. Also bist du der rechtmäßige Besitzer dieses Ersparten. Ich habe schon immer zu Shiva gebetet, dass du nicht nur eine Medaille auf nationaler, sondern auch auf internationaler Ebene gewinnst. Ich weiß, dass du Raguvirs und Mahindas Traum erfüllen wirst. Bitteschön. Du kriegst nicht nur das Ersparte, sondern auch meinen Segen und meine guten Wünsche. Ich verabschiede mich wieder. Gott segne dich, lieber Lucky, auf dass du immer erfolgreich bist. Hm? Das heißt, dass Dad schon immer davon geträumt hat, dass sein Sohn eine internationale Meisterschaft gewinnt. Wie kann ich seinen Traum mit einer verletzten Schulter erfüllen? Hallo? Hier ist Sanjay vom Sportausschuss. Sie haben nur Ranas Formular für die Meisterschaft abgegeben. Ich habe Lakas Formular nicht erhalten. Also, Sir, die Sache ist die. Dieses Jahr wird nur ein Schüler meiner Ringkampfschule teilnehmen, und zwar Rana Singh Alawat. Bedauerlicherweise konnte ich Laka Singh Alawats Formular nicht abgeben. Okay. Wir reden später weiter. Laka? Sie hier? Hallo, setzen Sie sich. Ich habe gerade mit Ihrem Vater telefoniert. Ich habe ihn gefragt, warum er nur Ranas Formular für die nationale Meisterschaft abgeschickt hat und Ihres nicht. Er hat gesagt, dass er Ihres aus irgendeinem Grund nicht abschicken konnte. Wissen Sie, ich habe mir die Schulter verletzt. Aber ich werde mich im Nu wieder erholen. Und Sie kennen ja meine Mom. Sie ist nun mal Mutter. Sie macht sich Sorgen wegen der kleinen Verletzung. Dad musste ihr versprechen, dass ich nicht ringe, bis ich mich komplett davon erholt habe. Und Dad musste auf sie hören, aber ich will es auf keinen Fall verpassen. Also habe ich mein Formular mitgebracht. Das ist großartig. Lassen Sie mal sehen. Bitte schön, Laka. Ihr Formular ist eingereicht. Gut, danke. Vardhan, ich habe dir Tee in die Thermoskanne gefüllt. Pragya, warum hast du dir solche Mühe gemacht?
Aber Vadan, ich denke, das ist doch das Mindeste. Immerhin kümmerst du dich hier um die Buchhaltung. Und du schläfst noch nicht einmal genug. Also kann ich dir doch... Was ist los, Pragya? Möchtest du etwas sagen oder mich um etwas bitten? Ja, also, ich brauche deine Erlaubnis. Also, wenn du es nicht eigenartig findest... Jetzt sag schon, Pragya. Wofür brauchst du meine Erlaubnis? Also, Jata Singh, er dreht bald ein neues Musikvideo. Und er hat mir die Rolle der Hauptdarstellerin angeboten. Aber wenn du nicht willst, dass ich es mache, dann werde ich es ablehnen. Aber ich würde es so gerne tun. Hallihallo, Vadan. Glauben Sie mir, Vadan, ich versichere Ihnen zu 100%, dass Ihre Ehefrau keinerlei Probleme wegen dieses Videos bekommen wird. Wir machen ein richtig schönes Video. Glauben Sie mir, das wird ein anständiges Video. Und in diesem Video machen wir etwas ganz Besonderes. Denn das Gesicht des Models wird nämlich überhaupt nicht gezeigt. Der neue Song heißt Gungte mein Chandahai. Ihre Frau wird mit einem Schleier zu sehen sein. Verstehen Sie? Das Beste daran ist, dass deswegen niemand anzügliche Kommentare abgeben kann. Das Video wird ein großer Hit. Erlauben Sie es ihr bitte. Pragya, du möchtest es tun. In dem Video mitzuspielen wird dich glücklich machen. Und mein Glück fußt auf deinem Glück. Für sowas brauchst du mich doch nicht um Erlaubnis bitten. Das ist wirklich nicht nötig. Es ist egal, ob du in diesem Video einen Schleier trägst oder nicht. Du kannst wirklich alles machen, was du willst. Ich vertraue dir. Alles klar, Vadan. Gut. Danke. Keine Ursache. Was machst du? Ich bin gerade dabei, mich auf das Training morgen vorzubereiten. Lucky hat mir diese Jacke für das Ringkampftraining gegeben. Wirklich? Er hat dir seine Jacke gegeben? Ja, Lucky hat gesehen, dass meine Sachen beim Training gerissen sind. Also hat er mir diese Jacke gegeben und mich gebeten, sie zum Training zu tragen. Bado, du hast wirklich Glück, dass dich dein Mann so unterstützt. Er spornt dich so sehr dazu an, zu ringen. Das tut nicht nur Lucky. Du unterstützt mich auch sehr, Malati, weißt du? Dies ist heiliges Wasser und dies ein Stein. Wenn ein Mensch dieses heilige Wasser auf diesen Stein gießt und der Stein explodiert, dann heißt das, dass die Person unreine Gedanken hat. Bado, jetzt du. Gießt du das Wasser in deinen Topf? Was hältst du denn da in den Händen? Ich dachte, du könntest vielleicht noch einen Salva Kamis für dein Training brauchen. Da du nicht so viele hast, habe ich dir einfach 2 Paar genäht. Hier bitte, die sind für dich. Hab vielen Dank, Malati. Gott segne dich.
Ich denke, es ist an der Zeit, dir die Wahrheit über Lakas Verletzung zu sagen. Dir die Wahrheit zu verheimlichen, ist nicht richtig. Ich glaube, ehrlich zu dir zu sein, wird mir einiges abnehmen. Malati, dieses Jahr habe ich Lakas Formular nicht abgegeben. Und das nur, weil er nicht in der Verfassung ist, eine Goldmedaille zu gewinnen. Malati, was ist los? Du siehst so besorgt aus. Ich mache mir Sorgen, weil Bado wieder ringt. Sorgen? Warum denn? Du weißt doch, dass Bados Kleidung letztens beim Training gerissen ist. Mit Gottes Segen ist sie nicht komplett zerrissen. Es waren auch nicht viele Leute da. Sonst hätten wir eine große Demütigung erlitten. Ich mache mir wirklich große Sorgen. Was, wenn Bados Ringkampftraining das Leben meines Sohnes negativ beeinflusst? Malati macht sich jetzt schon große Sorgen. Wenn ich ihr die Wahrheit über Lakas Verletzung sage, wird sie noch besorgter sein. Du musst dir keine Sorgen wegen Bado machen. Laka ist an ihrer Seite. Und ich. Und du. Oder? Ich bin der Meinung, wir sollten sie wirklich unterstützen. Wir sollten sie richtig anspornen, damit sie Selbstsicherheit gewinnt. Wenn sie irgendwelche Schwierigkeiten hat, werden wir alle an ihrer Seite sein und ihre Probleme mit ihr durchstehen. Ja? Okay? Oh, was ist los, Lucky? Du siehst richtig glücklich aus. Weißt du was? Erinnerst du dich an den Traum, den ich dir erzählt habe? Ich habe den ersten Schritt getan, um meinen Traum zu erfüllen. Wirklich? Wie denn? Ich habe heute das Formular für die nationale Meisterschaft abgegeben. Oh! Du hast keine Ahnung, wie glücklich ich bin. Ich werde nicht nur meinen eigenen Traum wahr werden lassen, sondern auch den meines Vaters. Er wird stolz sein und erhobenen Hauptes gehen. Ich habe den ersten Schritt getan, Bado. Ich bin mir sicher, Lucky, dass du unseren Trainer und deinen Vater wirklich stolz machen wirst und er erhobenen Hauptes gehen wird. Und das ist nur der Anfang. Randeep, hör bitte gut zu, was ich dir jetzt zu sagen habe. Randeep, du bist wie ein Bruder für mich. Und ich brauche jetzt deine Hilfe. Sag schon, was ist? Wenn mein Dad oder jemand aus meiner Familie dich wegen meiner Verletzung fragt, dann sag ihnen bitte, dass meine Verletzung schnell heilt. Sag ihnen, dass ich an der Meisterschaft teilnehmen kann. Hast du den Verstand verloren? Weißt du, wie schlimm deine Verletzung ist? Vergiss die Teilnahme an der Meisterschaft. Du kannst noch nicht einmal hier im Ring kämpfen. Versuch es zu verstehen, du brauchst noch ein bisschen mehr Zeit. Du musst es verstehen, Randeep. Ich weiß, dass du dir Sorgen machst. Aber ich kann jetzt nichts tun. Ich habe mich für die Meisterschaft angemeldet. Ich kann jetzt nicht mehr zurücktreten. Warum tust du das, Lucky? Das kann wirklich sehr gefährlich werden. Riskiere doch nicht deine Karriere. Bitte mach das nicht, verstehe es doch einfach. Kann ich das Risiko nicht für meinen Dad eingehen?
Bisher hat Dad immer sein Glück hinter meinem zurückgestellt und dafür gesorgt, dass meine Träume wahr werden. Sag mir bitte, darf ich nicht meine Karriere riskieren, um den Traum meines Dads zu erfüllen? Hör zu, Randip. Ich werde den Traum meines Dads erfüllen, indem ich die Meisterschaft gewinne. Und wenn ich die nationale Meisterschaft gewinne, komme ich näher an die internationale Meisterschaft. Aber das geht nur, wenn du mich unterstützt und allen sagst, dass es mir gut geht. Bitte, Randip, tu, was ich sage. Bitte, sag allen, dass es mir besser geht.